Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit kamen die Pharisäer und begannen ein Streitgespräch mit Jesus. Sie forderten von ihm ein Zeichen vom Himmel, um ihn auf die Probe zu stellen. Da seufzte er tief auf und sagte: Was fordert diese Generation ein Zeichen? Amen, das sage ich euch. Dieser Generation wird niemals ein Zeichen gegeben werden. Und er verließ sie, stieg in das Boot und fuhr an das andere Ufer. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus zieht sich zurück vor den Pharisäern. Er wendet sich von ihnen ab. Zum Ausdruck, dass sich Gott von ihnen abwendet. Jeder Mensch hat die Chance, sich Gott zuzuwenden. Aber es muss ihm bewusst sein, dass es Gott ist. Wenn er zu frech andauernd Gott herausfordert, dann wendet sich Gott auch von ihm ab. Und der Zorn Gottes breitet sich über ihn aus. So ähnlich wie von Abel, der seinen Bruder erschlagen hat. Aber doch ist der Zorn Gottes Ausdruck seiner Liebe. Was wäre es für eine Liebe, die sich nicht erzürnen würde? Es wäre eigentlich Gleichgültigkeit. Ein guter alter Babschi, dem im Grunde genommen eher alles egal ist. Eine Güte, die im Grunde nichts wert ist und die auch nichts kostet und nichts verlangt. Gott nimmt uns ernst. Er nimmt unsere Herzen ernst. Und er nimmt auch die Lüge ernst, die sich in unserem Herzen breit macht oder breit machen kann. Wir leben in einer Zeit, in der das Wort vom Zorn Gottes ziemlich verpönt ist. Und deshalb nehmen die Menschen Gott auch nicht ernst. Sie fragen nicht, was will Gott uns dadurch sagen? Warum wendet sich Gott von uns ab, sodass wir von einer Plage in die anderen stolpern? Dass es vielleicht unsere eigene Sünde sein könnte? Wenn ich sagen würde, darauf kommen Sie nicht, wäre das verfehlt. Ich denke, im Grunde ahnt man es, aber man will es nicht wissen. Man verweigert sich diesem Gedanken, so wie wenn man weiß, im Grunde, wenn ich durch diese Tür komme, gehe ich in den Raum und ich weiß, welcher Raum es ist, aber ich will es gar nicht wissen. So ist es auch hier, dass Gott den Menschen seiner Lüge überführt, die er sich letztlich selbst sagt. Und für uns ist wichtig, dass wir mitfühlen mit dem Herzen Gottes, dass wir mit ihm erschüttert sind von der Menschheit, die sich so flächendeckend von ihm abwendet, seine Herzen von ihm fernhält und ihm nicht die Ehre gibt, die ihm zusteht. Eine
Generation, die Gott nicht ernst nimmt, nicht wahrhaben möchte, dass die Nöte, die auf sie zukommen, etwas mit ihrer Sünde zu tun haben. Wir wollen teilhaben an der Liebe des Herrn. Jesus ist für die Menschen ans Kreuz gegangen, um ihre Schuld zu tilgen, die Strafe auf sich zu nehmen, die ihnen gebührt. Und wir wollen mit Jesus, mit Sünde, bereit sein zu opfern, die Leiden auf uns zu nehmen und sie dem Vater darzubringen. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Und das ist eigentlich auch der Grundgedanke der Herz-Jesu-Verehrung, die der heilige Claude de la Colombier, den wir heute verehren, uns nahebringen wollte. Das war das Geheimnis der Liebe Gottes, die uns die heilige Margareta Maria Alcock in der Herz-Jesu-Verehrung nahebringen wollte. Die Liebe des Herzens Jesu, die sich in der Sühne erweist, in allen Aufopferungen, in aller Liebe, die wir schenken, in der Sühnekommunion, in der Verehrung des Herzens Jesu, dass wir bemüht sind, die Schuld zu tilgen, dass wir uns nicht selbst unsere Augen davor verschließen, dass es hier vieles, Gewaltiges gibt zu sühnen. Wir können nicht so tun, als ob wir von Null anfangen. Wir stehen in einem Strom der Zeit, wo vor uns millionenfach schwer gesündigt wird. Und diese Schuld, die belastet unsere Zeit. Wenn wir die Liebe Gottes ernst nehmen, dann sind wir auch berufen, Sühne zu leisten. Dass wir nicht sagen, so wie der Kain zu Gott, ja, bin ich der Hüter meines Bruders. Und so wollen wir bereit sein, teilzuhaben an der sühnenden Liebe des Herrn am Kreuz. Und sein liebendes Herz, das sich für uns verbunden hat lassen. Und so dem Herrn nachzufolgen, dass wieder Zeiten des Segens und der Erneuerung des Glaubens kommen können. Amen. Vergelt's Gott.